老板，修车。叫老板呢，您回什么头？不修。不修，那我来修。哎，咋了？奔驰 C200，冷车启动有异响。看一下吧。你看你那样。我看上头听马新的motor这个疼。啥玩意儿？他说你闲着也是闲着，给他把车启动一下。哦。加油！好嘞，一会儿。经过检查呀，这辆奔驰 C200异响来源我们判定为正时电轮磨损增肌过大所导致的。好了，开火。去拿一个几个的小刀头。Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister Hooligan und Backenkanal. Aber sonst war ich bei bester Gesundheit. am schönsten war. 正时电轮我们已经开拆开了，经过我们检查，进气排气电轮处于磨损状态。这种磨损会导致启动延时，同时也会伴随冷车启动异响。我们把它更换掉，就可以解决室内故障。Himmlische Ruhe. Die Sonne stand senkrecht am Himmel. War sie gewesen, auch nicht zu träumen. Da waren
Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Gesundheit. Wenn du mich fragst, wo's am schönsten war, sag ich, war eine harte Überfahrt. 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, hab die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. 没错，完了我给你。好了，故障解决。刚刚我不对，买毛线的木头一百个呢。你说人话。他的意思是，您去把机舱清洗一下，因为您清洗的机舱比较专业。哦，这么地啊，好嘞。老板，啊，你洗的机舱就是干净。是吧？我也这么觉着。 längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. 好了，通知客户取车。